Modell Antonis mit Kaminbausatz Komfort 8 kW. Beginnen Sie mit der Montage der Stellfüße und bereiten Sie das Rauchrohr durch Drehen für den rückwärtigen Kaminanschluss vor. Zur Montage des Brandschutz-Isoliersets befestigen Sie die Bolzen am Einsatz. Bereiten Sie nun die Öffnung für das Rauchrohr vor. Als nächstes werden die Befestigungslaschen des seitlichen Schirmblechs zurechtgebogen und entsprechend montiert. Hängen Sie die beiden Schirmbleche in die vorgesehenen Positionen auf den Bolzen. Nun ist die Bodenplatte an der Reihe. Positionieren Sie diese laut Bauanleitung. Die vorgesehene Position des Kamineinsatzes muss in der Mitte des Rauchrohranschlusses ausgerichtet werden. Markieren Sie die Position mit dem Bleistift und befestigen Sie anschließend die Bodenplatte mit dem Fliesenkleber. Dieser kann auch zum Ausgleichen von Bodenunebenheiten verwendet werden. Als nächster Schritt wird die Sockelplatte mit der Bodenplatte verklebt. Nun kann der Kaminbausatz mit Hilfe einer zweiten Person auf die Bodenplatte gehoben und durch Zurückschieben in die richtige Position gebracht werden. Der Kaminbausatz wird durch Verdrehen der Stellfüße in die richtige Höhe eingerichtet. Justieren Sie anschließend den Kamineinsatz mit der Wasserwaage in vertikaler und in horizontaler Lage. Anschließend wird der Kaminbausatz trocken aufgestellt. Als Zubehör ist ein Holzlagerfach erhältlich. Dafür müssen Sie allerdings vorher das Brandschutzblech montieren. Mit Hilfe des Unterlegekeils wird die linke Seitenwand angebracht. Als nächstes wird die Kaminhaube aufgesetzt, die aus zwei Teilen besteht. Erst den Unterteil platzieren, dann den Oberteil der Kaminhaube. Prüfen Sie, ob sich die Kunststeinelemente im Lot und in der Waage befinden. Anschließend werden alle Kunststeinelemente wieder abgetragen und in derselben Reihenfolge mit dem Fliesenkleber wieder zusammengefügt. Zum Verfugen der Elemente empfehlen wir Ihnen Acryl zu verwenden, weil dieses Material sofort überstreichbar ist. Da die Oberfläche des Einbausatzes noch roh ist, muss sie gestaltet werden. Hier stehen Ihnen viele Möglichkeiten offen, weil Sie jeden Putz und jede Farbe auf mineralischer Basis verwenden können. Nach Abschluss des Aufbaus befestigen Sie beide Luftgitter in ihrer vorgesehenen Position. Dann wird die Schamottauskleidung in den Feuerraum eingebaut. Zum Schluss werden noch der Aschenkasten und der Rost in den Feuerraum des Kamineinsatzes eingelegt. Wir wünschen Ihnen gutes Gelingen und viel Freude mit Ihrem Kamin von Haas & Sohn.